So entsteht ein Schlagloch. Durch Risse im Asphalt dringt Wasser ein und sammelt sich in der Schotterschicht unter der Fahrbahndecke. Dort dehnt sich das im Winter gefrierende Wasser aus. Die Fahrbahndecke wölbt sich unter dem Druck und es entstehen neue Risse. Schmilzt das Eis, bleiben mit Wasser gefüllte brüchige Hohlräume zurück. Unter dem Gewicht der fahrenden Autos bricht der Asphalt durch. Das Schlagloch wird sichtbar und vergrößert sich mit zunehmender Belastung. So entsteht ein Schlagloch. Durch Risse im Asphalt dringt Wasser ein und sammelt sich in der Schotterschicht unter der Fahrbahndecke. Dort dehnt sich das im Winter gefrierende Wasser aus. Die Fahrbahndecke wölbt sich unter dem Druck und es entstehen neue Risse. Schmilzt das Eis, bleiben mit Wasser gefüllte brüchige Hohlräume zurück. Unter dem Gewicht der fahrenden Autos bricht der Asphalt durch. Das Schlagloch wird sichtbar und vergrößert sich mit zunehmender Belastung. So entsteht ein Schlagloch. Durch Risse im Asphalt dringt Wasser ein und sammelt sich in der Schotterschicht unter der Fahrbahndecke. Dort dehnt sich das im Winter gefrierende Wasser aus. Die Fahrbahndecke wölbt sich unter dem Druck und es entstehen neue Risse. Schmilzt das Eis, bleiben mit Wasser gefüllte brüchige Hohlräume zurück. Unter dem Gewicht der fahrenden Autos bricht der Asphalt durch. Das Schlagloch wird sichtbar und vergrößert sich mit zunehmender Belastung. Die Fahrbahndecke wölbt sich unter dem Gewicht auf смотреть. Unter dem Gewicht bei Dennis Gșin und Marieнев ist die widening und vergrößerte um mit geringem Bren